Es ist ein Schneegefallen, denn es ist noch nicht Zeit, dass von den Blümlein allen, wir werden hoch erfreut. Der Sonnenblick betrüget mit mildem, falschem Schein. Die Schwalbe selber lüget. Die Schwalbe selber lüget. Warum? Sie kommt allein. Sollt' ich mich einzeln freuen, wenn auch der Frühling nah? Doch kommen wir zu zwein, doch kommen wir zu zwein, gleich ist der Sommer da.